Ah! Balance Act? Was ist hier Zirkus Knie oder was? Zirkus Pibo, hallo! Freundinnen und Freunde draussen, herzlich willkommen zu dem neuen Video. Begrüßt mal den Maelsen. Hallo zusammen! Wir sind hier im wunderschönen Kanton Freiburg, wie man an dem ausgetrockneten See kann sehen. Wir sitzen wirklich gerade in einem ausgetrockneten See. Ja, wirklich, ja. Das ist der Greyerzer See und hier kommt der köstliche, also wirklich unglaublich gute Greyerzer Käse her. Genau. Das war's ja wohl wirklich komplett. Ich tue heute wieder ein paar Wörter erraten, und zwar vom einzig wahren Freiburger Dialekt. Ja, ja, das wunderschönste Dialekt. Mal gucken. Das ist wirklich einer der geilsten Dialekte in der Schweiz. Viele Leute kennen ihn nicht, das ist ein kleines Secret. Es ist wie mein YouTube-Kanal, ist einfach eine kleine Goldgrube. Genau, dann fangen wir gerade mit dem ersten Wort an, und zwar wäre das Häpperi. Ah, Häpperi. Okay, gut. Da muss natürlich der Adi als alter Freiburg kennen passen, weil das Wort kennt er schon. Oh, aber bist du wirklich noch was? Warte, es gibt Herdöpfel und es gibt Erdbeere. Genau, ja. Häpperi und Häpperi. Aber was ist was? Häpperi, das Erdbeere ist. Genau, ja! Der Adrian. Danke! Der erste Basler, der das kennt. Ja. Das nächste Wort ist ein bisschen etwas anderes, und zwar Geschlöpf. Ich sage noch nichts, ich sage noch gar nichts dazu. Geschlüpf. Ein Geschlöpf. Ist das, wenn man schlürft beim Suppenessen? Nein. Ist das nicht ein Geschlöpf? Also, weißt du? Ich habe nice. Eine Person kann ein Geschlöpf mit einer anderen Person haben. Und das ist eigentlich nicht so. Geschlechtsverkehr? Ja, es ist ähnlich. Also, nein. Also, Küssen? Es ist nicht gut angesehen. Ja, es ist fast. One Night Stand? Ja, ich kann so lange Geld eigentlich. Also, es ist eine Affäre. Weißt du, Affäre klingt so richtig böse, aber Freiburg schafft es einfach so ein böses Wort. Oh, das ist Geschlüpf. Ja, ich habe das Geschlüpf gehabt ja, mit dem nicht so und schlimm dem. Das. Ja. Gut, Geschlüpf, okay. Hast du das Geschlüpf mit Nati-Style? Ja, ich weiß, was ich Das nächste Wort, das brauchen wir jetzt hier nicht so, aber es ist ja Berriso. Berriso, ich habe es schon mal gehört, aber ich weiß es einfach wirklich nicht mehr. Ah, es du hast mir mal gesagt. Was hast du gemacht? Kannst du noch zeigen? Flöge hier. Das ich mache. Ist ein Gegenstand? Das ist ein Gegenstand, ja. Ein Regenschirm? Ja. Ja? Ja. Ein Regenschirm, was? Nein, das ist ich. Wie? Wie bist du drauf gekommen? Ich weiß nicht. Das ist so. Bist du so gut im Französisch? Parasol. Gibt es nicht Parasol? Es gibt Parasol auf Das ist aber eine Französisch. Sonnenbrille. Das ist aber ein Sonnenschirm. Das ist ein Sonnenschirm. Das da hier ist jetzt nicht eine Versicherung, sondern Hebana. Hebana. Klingt irgendwie wie eine Feriendestination irgendwo, keine Ahnung, in Südafrika, Südamerika. Ist es, wenn du jemanden hebst? Die Hebana. Es ist, eine Hebana macht das. Ah, eine Hebamme. Ja, genau. Das ist eigentlich relativ easy, das ist relativ easy. Hebamme! Haben sie einfach Hebamme als M ersetzt? Ja, haben wir einfach anstatt das M ein N gemacht. Easy. Der pfeffert drin, das ist Nöscha. Wenn du verkältet bist, wenn du krank bist? Ja. Den Niesen? Nein, nicht den Niesen, nein, nicht Niesen, nein. Wenn die Nase läuft? Hat es etwas mit der Nase zu tun? Ja, es gibt etwas in die nasale Richtung. Schleim, ja. Nasenschleim. Das ist ähnlich, ja. Es ist ähnlich, es ist fast richtig. Ein Vögel? Nein. Etwas, was du hast. Eine verstopfte Nase? Ja, Schnupfen. Ah ja gut, erzähl mir. Nöscha, ich hab Nöscha. Ich hab Nöscha. Easy. Das nächste Wort, weiß ich nicht, ob das der Rest von der Schweiz kennt, aber das ist Ginkeli. Hat es etwas mit Ginken zu tun? Also, was ist Ginken? Ah! So mit dem Fuß. So, wie? So. Nein, mit Trag, ja so. Nein, es hat nichts mit dem zu tun. Aber es ist ein Gegenstand. Es ist ein Begriff für mehrere Gegenstände zum Essen. Ein Überbegriff. Ich kann mit etwas ginkeln. Spielen? Ja, doch, stimmt. Stimmt das schon? Ja. Spielsachen. Ach, Spielsachen? Spielsachen. Ginkeli. Ginkeli. Aha, das sind Spielsachen. Oder bin ich für richtig? Alle Freiburger Leute. Muss los. So, meine Damen und Herren, jetzt kommt wirklich ein Klassiker, der Fagetta. Fagetta. Das Wort habe ich Fagette. Nein. Ah. Ich habe es auch schon mal gewusst. Ja. Ein Festli. Ein Festli? Nein, das ist nicht ein Festli. Nein, nicht eine Fete. Eine Fagette. Eine Fagette, ein grober Tipp in die Textilrichtung. Ah, eine Hosentasche. Ja, genau, das weiß ich ja, doch. Genau. Ich zum Beispiel mit meinem YouTube-Kanal nicht Fagette, komplett leer, no money. Warte, ich habe auch etwas in meiner Fagette. Was hast du in deiner Fagette? Da ist das Wort, das wirklich, das findest du wahrscheinlich nicht raus. Unmöglich. Viehfalter. Ein Tier. Scheiße, ja. Ein Falter. Tier, ja. Ein Schmetterling. Ja. Ein Vielfalter. Den findest du nie raus, hä? Wie bist du auf das gekommen? Doch, ein Falter. Ja, aber wieso Vieh? Easy. Und jetzt Just. Just. Und es funktioniert. Flüge überall. Hey Mann, Freiburg, könnte man das fixen da? Ah! Wenn man kurzfristig noch einmal ankommt, dann sagst du, ich komme just. Das stand just. Ja, es ist ähnlich, aber es ist, bin ich auf dem richtigen Weg? Nicht ganz die Bedeutung. Es ist, ich habe eine Prüfung gehabt und ich habe 3 von 5 Aufgaben waren just gewesen. Aha. Ja, nein, das ist verdammt easy jetzt. Nein. So schwierig, also weißt du so, das ist schon just gewesen, die Frage so. Nein. Nicht? Nein. Also easy gewesen? Nein, auch nicht. Also es ist eigentlich ganz easy. Ganz easy? Easy. Richtig? Ja, ah, ja. Just? Ja, just. Just heisst ja richtig. Ja, aber wir sind hier nicht im Französischkurs. Die meisten Leute wissen nicht, was just heisst, oder? Ja, nein, die sind alle 8. Also, das nächste Wort, das wäre Wui und Ei. Also sind zwei Wörter. Aber das, ich weiß es, aber ich weiß nicht, welches ist. Also, Wui ist was? Wui ist ufe. Ja, genau. Aha. Ah, genau. Okay, Wui ist ufe, Ei ist ab. Das heisst, ihr könnt auch mal einen Daumen nach Wui geben. Geben einen Daumen nach Wui. Gebt einfach einen Daumen nach oben, Mann. Gebt jetzt auch mal ein Like, verdammte Scheiße, Alter. Ist das so schwierig? Wir sind hier bei einer Glunte. See. Was ist eine Glunte? Ein See. Man kann manchmal schon sagen, ein Teich. Glunte ist ein See, ja. Aber es ist eine Weihe. Ja, nein, es ist ein Teich, ja. So ein Teich, so ein hässlicher Teich, ja, genau, ja. So ein kleiner Teich. Oder auch, wenn es gut gereinigt hat und so eine Pfütze. So eine Pfütze, Digga. Funke. Das ist eventuell noch schwer. Funke? Es tönt irgendwie pervers. Beschimpfen? Nein. Abmachen? Mobben? Auch nicht, nein. Mobbing, nein. Nicht. Schlagen? Ja! Ohrfeige geben? Ja. Ein Funke geben? Aber nicht mit der Hand, sondern... Kicken? Wie Mensch kicken? So. Genau. Genau so. Genau so wie Das ist Funke. Das ist Funke, was man mit Mark Galaxy macht, so. Ah ja, voll, mit Mark Galaxy. Genau so, Funke. Siehst du Mark Galaxy seinen Kopf? Siehst du ihn? Ja, ich sehe ihn, ja. Wow! Der Sieg ist weggeflogen, Alter. Ah ja, ich sehe ihn noch, ja. Wo ist er? Shit. Ah, nicht oben. Das ist schon gewesen, tatsächlich. Das sind alle Wörter auf Seiseldeutsch. Auf Seiseldeutsch sagt man da auch, hä? Ah ja, gratuliere, 10.000 Abonnenten, hey! 10.000 Leute! Aber hier ist niemand! Merci vielmals, dass ich zu dir ins schöne Freiburger. Ja, ist ein bisschen trocken hier. Das Land ist ein bisschen trocken hier. Aber das ist halt das Freiburger Land, eben, wie es lebt und liebt. He. Bei Maelo haben wir auch noch ein Video gemacht, wo er hat müssen baseldeutsche Wörter erraten. Ja, genau. Geht das auf jeden Fall auch noch anschauen. Es ist natürlich der erste Link hier unten in der Beschreibung nach meinem Link auf mein Insta, wo ihr mal folgen könnt. Merci vielmals an der Stelle. Dann sehen wir uns beim nächsten Video. Peace und blibli! Ich verwerte die Blätter nochmal, ich gehe mit dem auf Klimademonstration, alles easy.